Nehmt euch sein, nehmt euch des Landes an. Er ist ein guter Herr, es ist ein gutes Land. Wohl wird, dass sich ein Fürst sein unterwinde. Wo habt ihr dessengleichen schon gesehen? Schaut ringsumher, wohin der Blick sich wendet, lacht's wie dem Bräutigam die Braut entgegen. Mit hellem Wiesengrün und zartem Gold, von Lein und Safran gelb und blau gestickt, von Blumen süß durchwürzt und edlem Kraut, schweift es in breitgestreckten Tälern hin, ein voller Blumenstrauß, soweit es reicht, vom Silberband der Donau rings umwunden, hebt sich's empor zu Hügeln voller Wein, wo auf und auf die goldene Traube hängt und schwellend reift in Gottes Sonnenglanze. Der dunkle Wald voll Jagdlust krönt das Ganze, und Gottes lauer Hauch schwebt drüber hin und wärmt und reift und macht die Pulse schlagen, wie nie ein Puls auf kalten Steppen schlägt. Drum ist der Österreicher froh und frank, trägt seinen Fehl, trägt offen seine Freuden, beneidet nicht, lässt lieber sich beneiden, und was er tut, ist frohen Muts getan. Es ist möglich, dass in Sachsen und beim Rhein es Leute gibt, die mir in Büchern lasen, allein was Not tut und was Gott gefällt, der klare Blick, der offene, richt'ge Sinn, da tritt der Österreicher hin vor jeden, denkt sich sein Teil und lässt die anderen reden. O gutes Land, o Vaterland, inmitten dem Kind Italien und dem Manne Deutschland, liegst du, der wangenrote Jüngling, da. Erhalte Gott dir deinen Jugendsinn und mache gut, was andere verdarben.